Ich hab doch einen Durchschleusen und das ist der Thomas. Da haben wir auch hier gemacht, haben wir auch gemacht. Und jetzt ist Schraut, auch für uns, und ich hab mir gedacht, hör auf! Wo hört ihr das? Könnt ihr euch nicht hören? Das ist der Harry. Der Date-State, das kann sich nicht umsetzen, das musst du ja selbstverständlich machen. Ah nein, da war ein Saison auf 9 Uhr. Ich reden da nicht. Ich bin mit einem wunderschönen Forstschau, sommerlichem Wetter. Super Temperatur, leichte Bekleidung, das Wetterspikerherz höher schlagen. Ich hab das, was da rein gefällt. Ich mag das gereischt nicht. Da gibt es auch solche Ohrstöpseln in der Firma dabei. Die kannst du mitnehmen, die grünen mit dem Bügel, die gelben. Ich erinnere dich. Oder nur auf Asphalt fahren. Luftkartoschen hinten reinbauen. Auf, auf, hopp, hopp. Hopp, antenne dann ab. Hier, du bist eine Maschine. Bravo Burschen, bravo, ein bisschen haben wir noch durch Affe. Ich schraube das jetzt runter und du trinkst jetzt da ohne, dass das mit dem Mund berührt, einen Schluck bitte. Du trinkst jetzt einen Schluck, es ist ein isodonisches Ding, es wurscht, ich spuck es aus, aber es ist trinken. Du brauchst Vollsichtigkeit, Herbert. In deinem Alter sollte man auf die Gesundheit schauen. Und trink jetzt noch einen Schluck, einen Schluck trinken, trink. Ich brauch nicht so viel, ich trink nicht mehr. Ist gut? Ist gut, Herbert? Ja, ist gut. Ab nächstes mal hab ich was mit. Herbert, ja, ich bin nicht für dich da, Herbert, brauchst du gar nicht mehr, ich muss auf dich schauen. Danke, gerne, bitte. Hast du auch nichts am Trinken mit? Ja, ich bin immer vorher. Nein, Harry, spinnst du, du musst was trinken auch. Komm, ich trink nicht so viel, bitteschön, trink. Schütz rein, ich trink nicht so viel. Kannst du es außer auf mir? Ich spinn sie alle komplett. Was ist denn mit euch los? Überwindung. Mann, sag es mal. Ja. Oh, meine kraft. Ich kann das ernst. Große dich. Ich kann das nichts. Oder auf mir. Du bist so, wohnst. Dun, du bist so. Und du meinst. Und du bist so. Und du bist so. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020